Wir haben hier die Startaufstellung für den Lauf Nr. 6, die Startnummer 14 von Ruth Valentin Grubauer, die Startnummer 17 von Blaustarten Idenspiller, der Startnummer 2 von Weiß Kevin Hölbert und die Startnummer 6 startet von der Außenbahn Max Dilger. Musik Wir sehen uns beim nächsten Mal. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.